Seid gegrüßt meine Lieben, ich hoffe euch geht es gut, ich hoffe ihr habt den Tag gut überstanden und wie nächst jetzt den Nachmittag. Ein neuer Track von Flair mit Jalil. Ich bin ehrlich gesagt in letzter Zeit etwas glücklich oder überglücklich, dass Flair sich vertragen hat mit Forrest Bank. Und ich denke da kann was richtig Gutes raus werden, wenn die das natürlich machen wollen, je nachdem sei es da hingestellt. Aber es wäre natürlich cool, wenn die zusammen ein paar Tracks raushauen würden. Es würde mich einfach nur interessieren wie es klingen würde mit Flair und Fahrrad auf einem Track. Aber ich glaube Flair fährt ja gerade so ein bisschen die Trap Schiene. Und ja, trotzdem könnte da was werden. Egal, lasst uns mal einen Track anschauen, ich bin mal mega gespannt. Los geht's. All die Schlampen kommen und gehen, all die Bündel kommen und gehen, all die Nächte kommen und gehen, kommen und gehen. Doch die Gang bleibt für immer, fern, fern für immer. All die Schlampen kommen und gehen, all die Bündel kommen und gehen, all die Nächte kommen und gehen. Was soll ich sagen, Alter, du rastest ja eh aus, Mann. Aber ist gut so. Gang, Gang für immer, Mann. Die Fan bleibt für immer. Tausend Messages bei WhatsApp. Und ich weiß nicht, wo mein Kopf steckt. Yeah, falsche Freunde spielen, gute Miene. Wären sie da, hätte ich den Album dir nicht unterschrieben. Wieder nah zu sein, ich schwör. Meine Seele ist schon kalt, Gottes Segen hält uns Jungen, denn Probleme machen nah als sein. Gut sammeln wir nur Zeit, denn was tier ist der. Alle setzen auf die Unterschrift, nie gedacht, denn wir kamen aus der Unterschicht. Da, wo sie jeden Tag das Gesicht lachen, online gehen, denn. All die Schlampen kommen und gehen, all die Bündel kommen und gehen, all die Nächte kommen und gehen, gehen, kommen und gehen, kommen und gehen, kommen und gehen. Ich mach mal Stopp hier, es ist ein über, über, über krasser Track, Alter. Also der Track hat wirklich, alter, der hat maßlos gesprengt. Und ich kenne so einige Tracks vom Flair und, okay, ich muss auch sagen, ich bin zur Zeit so ein bisschen auf Trap, auch Schiene, ist auf jeden Fall. Aber, Beat, ja, Video, okay, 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 es war, es ist gewöhnlich, solche Videos, äh, habe ich nicht gesehen, aber ist cool, ist cool. Ähm, aber dann dieser Track, alter. Und dieser Mo, Remo, wie hieß er, Mo, irgendwas so mit Mo, Remo, ist auch egal. Der hat das auch übrigens abgerissen, alter, Junge, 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 zieht euch den jungen Mann an, der Track ist neu heute, glaube ich, rausgekommen. Das Beste, Beste.